Da sind meine Pfeile. Den Bogen kann ich verbessern, ha? Mit Tesa und mit Hartnäck. Mit Batterien aa net, gell? Aber ja, Feuerpfeile. So geht das. Pass auf, da hängen Finger oder was? Und sehen tust du natürlich 0,0, gell? Da drin. Timmy, bist du da erinnert? Du Rotzbua. Ich bin net erwischt. Da liegt der erste Wurm, gell? Bei der Steckerl, brauch ich gar nix. So, mehr Pfötchen. Wie schaut's aus? Wer ist der Pfötchensammler? Da ist ein ranziger Tisch. Da sind die Kisten noch. Geht die auf? Natürlich. Oha. War nicht der beste Plan. Der ist fix. Moment mal, bin ich fällig. Die überrumpelt mich. Warte mal. Tabletten hier. So, wo bin ich jetzt? Hey, Michael. Alter. Sie wollte mich verdreschen. Kuckuck, brauchst du Feuer? Du Ungeheuer. Wobei, warte mal. Mit dem Bogen vielleicht geschickter. Hey Lumpi, geh einfach da. Du dumme Sau. Jawohl. Da brennt der Volldepp. Nur brennender Preis, ist ein guter Preis. Kuckuck. Sei mal schüchtern, geh doch. Ja gut, man sieht nix. Wie schaut's aus, losst du noch? Wahrscheinlich nimmer. So wie der brennt. Alter, meine Pfeile krieg ich wieder. Respekt. Bett erscht ufhitzen. Een Stickerl. Wer hinkt do? Un do krieg ich eine Armbanduhr. Respekt. Was is mit dir? Zum Craften. So, e paar Pfennige. Ein Haarspray. Die brauch ich in meiner Not. Guckt mal, Kannibalen. Habt ihr vielleicht eine Pumpgun? Do mehr Geld, gell? Die Passagierliste, pass auf. Wart einmal, lass mich do. Jetzt hab ich 4 von 43 gefunden. Oh Gott. Du glaubst ja nicht wirklich, dass ich die Deppen such. Und hier doch. Der hier Flugkapitän. Aber er hat irgendwas. Schaut nix aus, oder? Wenn ich drüber braten kann, dann kann ich. Pass auf, ein Bildchen. Aha. Und die Kannibalen waren nicht heilig. Aha, da geht doch was. Pass auf, ein Helm krieg ich den. Hey, ich sag da, gleich gibt's Rambazamba. Oh Scheiße, ich seh nicht mehr. Ja, genau, der mag noch. Ich werd zum Chef naufgelegt. Hier nimmer. Die Pfeife. Alter, hast du das gesehen? Mit meim begrenzten Licht, gell? Sind ja präsentiert. So, Kiste über Kiste mit Stoff, gell? Kann ich bitte eine Näherei machen? Sehr fix. Ich brauch da ein bissel Lampen. Dass ich mehr sieh. Kleine Kopfkissen. Aha. Eine Falle? Na, da geht's sowieso. Pass auf, Burm. Da geht er runter. Ich sag dir, wenn's weitergeht, dann find ich aus der Höhle nimmer raus. Pass auf, Tabletten. Etwas alt, gell? Eine Leuchtfackel. Aha. Und eine Taschenlampe. Respekt. Was möchtest mehr? Hey, du, warte mal. Mein Karohemd. War das mein Karohemd? Ja, ist ja wurscht. Pass auf, da hast du was, was hast du? Lauter Schädel, was sind die für Schädel? Moment, Schädel. Ja, pass mal auf, das Lämpchen. Na ja. Die Welt ist ja nicht, oder? Aber sie leicht zumindest. Ja, merkt. Aber das Dumme ist, wir haben nichts mehr zum Saufen, gell? Oh, Kacke, wo bin ich? Da geht er weiter, wie? Der macht wieder aus, macht er schlapp. Alter, wer liegt da? So, da kriegen wir jetzt ein Kreuz. Dann muss natürlich das Kreuz weg. Das bringt ja da drunten nix mehr. Alter, wer bist denn du? Ein Tauchgerät. War das mal ein Taucher? Sauberes Wasser. Haben wir nicht. Geht das auch? Etwas alt geht schon, oder? Bei der Tauchgerät. Es könnte sein, dass ich es brauch, oder? Wobei, ich mach automatisch. Aber eins weiß ich, damals bin ich nicht zum Tauchen gekommen. Ich hab gar keinen Plan, wohin. Alter, da haben wir auch Fische. Ja, pfui Deiwel. Was kräht da rum? Bei der Leuchtfackeln. Dir ist kalt. Mit dir Feuer bauen. Geht ein Feuer da unten? Also ein kleines, hä? Holt's mehr, du. Es fröstelt mich. Und wo hat's denn da mal? Es geht. Ja, so da, Respekt. Wer sagt's denn? Da unten ist ein bisschen versorgt, gell? Also Brot hab ich nix mehr dabei. Ja gut, frieren wir das doch. Timmys Zeichnung. Und der Depp Spielzeug.